Hallo zusammen. Willkommen in Malaysia. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Es sind über 30 Grad und die Temperatur steigt weiter an. Wirklich fantastisches Formel-1-Wetter. Damon Hill wurde angerempelt von Ricardo Zonta. Frentzen ist jetzt Sechster, direkt vor dir. Du bist jetzt Siebter. Fisichella ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. hat die Führung übernommen. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Coulthard fährt in die Boxengasse. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ferrari steht an der Box bereit. Michael Schumacher ist jetzt an der Box. Schumacher ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Barrichello ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Sauber steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Panis fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Pedro de la Rosa fährt in die Boxengasse. Marc Gené fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Barrichello ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Stewart steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Eddie Irvine fährt in die Boxengasse. Johnny Herbert fährt an die Box. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Arrows steht an der Box bereit. Diniz fährt an die Box. Tora Takagi fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Barrichello ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Gené wurde angerempelt von Coulthard. Stewart steht an der Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Barrichello ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Barrichello fährt an die Box. Villeneuve fährt in die Boxengasse. Barrichello fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Frentzen fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Minardi steht an der Box bereit. Villeneuve fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Reifenwärmer runter. Luca Badoer fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. 12 Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Badoer fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. BAR steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Ricardo Zonta fährt in die Boxengasse. Williams steht an der Box bereit. Ricardo Zonta fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Wurz fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Jordan steht an der Box bereit. Schumacher fährt an die Box. Schumacher ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Hill ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Benetton steht an der Box bereit. Fisichella fährt in die Boxengasse. McLaren steht an der Box bereit. an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Irvine fährt in die Boxengasse. Pedro Diniz fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Trulli fährt in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Schumacher ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. De la Rosa fährt an die Box. Stewart steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Herbert fährt in die Boxengasse. Box. Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Max René fährt in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Tora Takagi fährt an die Box. 15 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Dritter wurde Zweiter. Coulthard beendet das Rennen auf dem dritten Platz.